FAKRAVE 5 Hallo, wir kommen zurück zu FAKRAVE 5. So, es sind der FACE angelangt. Ich hoffe, du bist in der Nähe. Die verdammten Plaggys sind im Gefängnis. Sie haben die Eingänge versperrt. Da ist ein Luftschacht auf dem Dach. Such dir einen Weg da hoch und komm von da auf rein. Schnell! Sieh einer an, wie schnell du zur Hilfe kommst. Keine Sorgen. Deine Freunde sind einer sicher. Ich hab die Luftschacht im Dach. Ich hab die Luftschacht. Ich hab die Luftschacht im Dach. Okay, wir kommen aufs Dach. Ich hab die Luftschacht im Dach. Das ist ein Lübber. Das ist ein Lübber. Ich werde das Kürzen haben, oder? Ich werde das Kürzen haben. Was ist hier? Was ist aufstrahl? Ich bin ein Knochen. Ich bin ein Knochen. Das war der Zwerg. Ich komme jetzt nach. Es verschließt sich nur noch nicht zu den uns. Und da nicht. Tschüssi. So. Drückt nicht mehr Leid, oder? Ähm, ja. Ich schaue jetzt wieder aufs Dach kommen. Das ist für mich nur schlüssig. Da ist ne Leid, da ja. Was ist das da drüben? Jetzt hab ich da drüben markiert. Ähm, das irritiert mich grad nämlich. Da, so. Da will ich hin. Wie komm ich da drüben hoch? Dieses Gebäude. Das schließt sich mir noch nicht so ganz. Aber ja, wir haben eine schöne Herausforderung. Hier ist keine Leiter. Hier braucht nichts. Wartet. Wartet jetzt. Da ist noch ein Vorsprung. Ich muss hier hoch. Dieses Tor. Ich muss hier hoch. Auf jeden Fall hoch. Ja. Da ist noch ein Vorsprung. Das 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 ist noch ein Vorsprung. Ja. Und so ist das Dach. Na bitte. Wollen wir die noch kurz hin? Ich haß das hier. Ich hoffe ich schaff's den ersten Anlauf. Ich muss das heute böse annehmen. Ich hoffe ich schaff's den ersten Anlauf. Ich hoffe ich schaff's den ersten Anlauf. Und der Dray ist hier ok. Wir haben keine Zeit zu spielen. Ich habe nichts gesehen. Ich habe nichts gesehen. Achtung. Ich habe nichts gesehen. Ich habe nichts gesehen. Ich habe nichts gesehen. Ich bin vor Ort. Wir lassen sich vor uns niederfliegen. Ich bin vor Ort. Keine Tränen. Arme. Ich brauche die Schlacht. Ich habe nichts gesehen. Ich brauche die Schlacht. Ja. Ich brauche das. Ich brauche die Schlacht. Die Schlacht ist auf pelo Ort. Ich brauche das. Ich brauche es. Ich brauche das. Ich brauche das. Für unseren Vater! Glaube für alle! Jeder schmückt einen Schreiber! Nur eine Solide! Nimm die Herde raus! Da oben! Wie bitte? Glaube für alle! Für die Chance! Ich rück davor! Wieso? Ich war er da! Ich lass mich erhoben! Bestätigt! Was sind sie denn? Ah, sonst... Naja, komm doch! Püsten! Womit hab ich das verdient? Wir sind erledigt! Du tust mir leid, Kumpel! Diese Typen haben kein... Für Joseph! Ich komme! Du wirst rennen! Tschüs! Geld? Was? Was wollen die? Ja, alles wollen die eigentlich! Ähm... Ich muss jetzt kurz blündern, weil ich brauch Munition! Ganz viel Munition! Oh mein Gott! Rookie! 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 Ja, ich komme durch! Wie konnten die mich kriegen? Oh, das ist doch nur Verstärkung! Oh, das ist doch nur Verstärkung! Wir müssen los! Das Tor ist verschlossen! Einer der Wichser da draußen hat den Schlüssel! Schnell! Denk nach! Was wird ein Sheriff tun? Schnell! Bring den Schlüssel her! Ich war erledigt! Danke! Hilfe mir! So, diese Kisten sind unterschaffen... So, noch mal mehr zu! So... Wo muss ich hin? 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 Er hat den Schlüssel. Er hat keinen Schlüssel! So, dass er das sieht! Er hat den Schlüssel! Bring den Schlüssel her! Schnell! Hier drüben! Man wird euch solche Mühe gegeben! Wie traurig, zu wissen, dass alles vergebens war. Oh nein. Oh nein. Zert mich wieder. Oh nein. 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 Bitte. Hilf mir. Rück fest drauf. Komm schon, Virgil. Komm. Komm schon. Das ist es, was sie macht. Sie nimmt. Sie zerstört. Finde sie. Töte sie. Lass sie damit nicht davonkommen. Okay. Und dann sind wir jetzt face jäger nummer eins. Wo ist Fliss? Wenn es vorbei ist, werden wir vereint sein im Bliss. Ne, wenn, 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 wenn nicht. Sieht zwar nix, aber gut. Oh. Ja. Wo kommen wir jetzt hin? Das ist auf jeden Fall der Kampf gegen Face. Nehmen wir wirklich Angst davon. Nehmen wir euch nicht. Da rennt die ganz laut hin. Reck mal runter. Ich mag Face nicht. So. Wie geht's weiter? Ich will uns in der Blisswelt verstand. Jetzt siehst du, wozu wir fähig sind. Komm zu mir. Und ich zeige dir eine Welt, die du nie für möglich gehalten hättest. Muss ich da reingehen? Muss ich nicht zurückgehen? Okay. Stelle Face Seed. Die Floris. Das Floris. Okay. Lass mal gehen diesen Weg. Es bleibt mir anderes übrig. Da vorne ins Licht. Ich will keine Waffen. Es bleibt mir keine Kontrolle. Ich mache einfach das, was ich tun kann. Ich habe einfach das, was ich nicht zufrieden. Das ist es nicht so, was ich. Ich habe nicht so, was ich nicht zufrieden. Aber jetzt bin ich ein Waffen. Ich habe nicht so, was ich nicht verloren. Dein Sheriff hat dich vom Pfad abgemacht, aber jetzt versteht er seine Bestimmung und wird sich in Eden zu uns gesellen. Und wenn du versuchst, ihn anzuhören. Okay, ich muss ihn sicher aufhalten, irgendwie. Dein Sheriff war eine Mauer. Eine Mauer zwischen dir und dem Vater. Eine Mauer, durch die du nicht die Wahrheit erkennen konntest. Also werde ich diese Mauer anreißen. Dein Sheriff ist jetzt so dicht dran, so dicht dran, das Wort des Vaters in sein Herz zu lassen. Und wenn er es tut, dann führt kein Weg zurück. Wo kann ich sein? Bin ich hinter dir? Der Garten muss nicht entdecken. Das Ende mordet dich. Du bist vom Pfad abgekommen. Müsste. Fürchte den Tod nicht. Ich mach' es schnell. Schnellen das alles. Warum kämpfst du gegen uns? Du siehst doch, was kommt. Der Vater hat es dir gezeigt. Die Welt stürzt in sich zusammen. Sie ist krank und verdorben. Der Vater bietet dir die Chance, loszulassen, dir keine Sorgen mehr zu machen, frei zu sein. Du siehst mich, höchstlich. Du bist leer. Blöda, du guck. Du schläfst mein Angebot aus? Du weißt nicht, was er tun wird. Du kannst dem Vater nicht hintergehen. Du wirst niemals wissen, was ich weiß. Ich muss erkenne nicht wissen. Ich bin nicht froh. Siehst du nicht, was du da tust? Nicht so nah. Er ist mächtiger als du glaubst. Ich kann nichts dafür. Nichts davon ist meine Schuld. Meinst du, ich wollte das? Er hat mich mit Drogen gefügig gemacht. Mich bedroht. Ich war 17. Noch ein Kind. Du schlägst zu, aber du kannst deine Schöpfung nicht vernichten. Doch. Das tue ich gerade. Der Vater sieht, was du tust. Und er erinnert sich. Ja. So. Du willst es nicht verstehen. Du begreifst immer noch nicht, was du tust, oder? Joseph glaubt, er sei unser Erlöser. Aber du wirst es sein, der entscheidet, was passiert. Du warst der Anfang. Du bist das Ende. Es sollte immer genau so ablaufen. Du folgst dem Pfad. Du hättest deinen Schöpf. Du wirst... ...der Held sein. Und dann... ...entscheidest du. Und wenn du nicht auf ihn hörst, ...erhält er recht. Ich bin fertig. Du hast es geschafft. Ja. Achtung. Jetzt kommt noch was. Ich bin in Fall. Sorry, Misal. Trittfrassbunker. Warum muss ich in den Bunker gehen? Ich will eigentlich nicht rein. So. Oh, was über. So, ich muss raus aus dem Bunker, eigentlich. So, kommt schon zu aus. Den Elch. Du bist gar nichts. Du bist mein Kind. Ich habe hier einen Haffenbefehl gegen Sie. Gegen das Verdacht auf Entführung mit dem Pfund. Etwas am Kommen. So. Sprich. Sprich, sprich, sprich. Is to sing this praise than when we first begun. Ich habe nicht viel Zeit, Roki. Das Blizz. Du musst es aufhalten. Du musst dich beeilen. Du musst dich beeilen. Amazing grace. Oh, sweet. The sound. Oh, oh. That saved a wretch like me. I once was lost. But now I'm found. Was blind. But now I see. Du musst dich beeilen. Roki. Kill her now. Hey, Roki. Schnell. Schnell. Komm her. Wee-Mann, Roki. Schnell. Oh, Frank. Schnell. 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 Take me down. Sehr gut! Ah, jetzt tu dich so schüchtern, Junge! So. Für dich gab es nie eine Platte, die ihn zu sehen! Für dich gibt es keine Schuhe! So. So. Das muss man da irgendwie schließen, gleich. Gib jetzt den Aufstünder! So. Na, na, bin wir da. Ich schlitzere. Warnung! Zentralventile überlassen! Warnung! Zentralventile überlassen! Ich bin hier vor! Warnung! Zentralventile überlassen! Warnung! Zentralventile überlassen! Warnung! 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 Was zum Teufel war das? Mhm. Hat jeder? Mhm. Dein Körper wird dem Bereich weg. Hm. So? Ich weiß nicht. Was ist das? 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 Was ist das?